Hi guys, today something mixed media and beachy and sea themey and yeah, couldn't resist. So I'm starting here. That's a very uh s- very heavy cardboard thing left over from whatever, I can't remember, was laying around here. Very sturdy. So, and I start with modeling paste through a stencil, and I think this pattern is fantastic for this beach themes. It to me it's waves, waves and a bit of, there's bubbles in there. And so did both sides, and I will now start to put my art stones on. I think it's always, I love these art stones, just especially when I work with this beachy and sea themes, maritime themes, because to me it's pebbles, little rocks, and yeah, it's fantastic. Or even these tips of the waves, these white tips. I don't know what you call them. We call them gisht, but yeah, you know what I mean. On top of the waves, you have this white water things. And that's what I think these art stones are perfect for. So, hallo ihr Lieben, ich werde euch heute mal wieder ein Meeresthema, ein Strandthema zeigen. Und zwar habe ich hier so einen ganz harten Hintergrund. Das ist so Graupappe, die ich ich glaube, von Überbleibsel von irgendeinem Block. Ich kann mich nicht erinnern, ist aber auch wurscht, ganz hart Graupappe. Und da habe ich dann erst mit mit einer Schablone, die mit Modellierpaste gearbeitet. Und ich finde diese Schablone einfach nur ideal, gerade für so ein Wasserthema, weil das ist für mich so, hat das sowas von Wellen. Und darum nehme ich die ganz gerne immer, wenn ich mit diesen Themen arbeite. Und dann natürlich die Steine, die ganz ideal sind, finde ich, gerade so im Meeresthema, die machen ja, irgendwie auch so den Eindruck von Gischt auf den Wellen oder eben von kleinen Kieselsteinchen am Strand, was auch immer. Deswegen benutze ich die schon ganz gerne. Die habe ich hier mit einem Gelmedium geklebt, habe die trocknen lassen und dann noch mal ein bisschen drüber gesprüht, damit sie auch halten. Deswegen habe ich jetzt hier noch mal eine Schicht Gesso drüber gepackt, um auch wieder ein bisschen Zahn zu haben, wo meine Farbe drauf hält, und benutze jetzt die High Flows von Golden mit viel Wasser. Dann nehmen die sich halt auch so ein bisschen wie Aquarellfarbe. Das finde ich immer ganz schön. Ich benutze jedes Türkis und später dann für die Art, also für diese Steinchen, dann in Braun. I glued this art stone with a gel medium, and I sprayed after it dried. I sprayed over it with some varnish. That's why I put some gesso on top again, just to get the tooth back. And now I work with my golden high flows here and a lot of water, because the high flows are acting, or acrylic paint in general acts like a bit like watercolors when you're using a lot of water, when you water them down. That's what I really like. And I wanted to have this effect, but I wanted to use something permanent and not water soluble. So that's why I work in this way here. And, it's something at the moment. I discovered my love for this high flows, and I'm using them mainly now. I buy bit by bit this big bottles every now and again when I'm ordering something. They're expensive, I know that, but they are so worth using. I really love them. Don't want to make some advertising here for them. I'm not getting paid by them, but I just love them. That's something, whatever it is you want to use them, it is possible. So it's my thing now. I discovered it, and they are very sparingly to use as well. So to me, they're absolutely perfect. So with on this art stones, I use burnt sienna, and I use different layers, or several layers, let's call it like that, to get it darker and darker. Ich habe dann hier mit den High Flows das Türkis aus dem Hintergrund gemacht, und auf den Steinen benutze ich das also das gebrannte Sienna. Und ist eben meine Kombination. Ich liebe das, gerade wenn es um Meeresthemen geht, finde ich es einfach nur schön. Ich habe hier ganz
viele Schichten draufgepackt, weil ich es einfach schön dunkel haben wollte, werde jetzt aber mit meinen Fingern ein bisschen auf den Spitzen jeweils das Gesso auftupfen, einfach um diese Gischt, ja, Darstellung wieder zu verstärken, aber eben wie gesagt nur auf den Spitzen, to get this white stuff on the tips of the waves back, this look. I'm using gesso here and put it on with my fingers just on the tips of these art stones, and that's, I think it's exactly what I wanted. It's absolutely perfect. So with my Stabilo Oil here, I go in for some shading, activated then with my water tank brush, just to get with the shading more dimension into my piece. Ich habe mit meinem Stabilo Oil hier gearbeitet und an den Rändern aufgegeben, und dann aktiviere ich das hier mit meinem Wassertankpinsel. Einfach verblende das dann auch einfach, um auch noch mehr Tiefe reinzukriegen. Eben die Schattierung gibt dann eben diesen Eindruck von Tiefe. Das finde ich immer, ich finde das wichtig. Für mich ist das wichtig. Andere mögen das egal finden. Das ist ja auch wurscht, ist ja auch Geschmackssache. Ich finde es für mich immer wichtig. Gehe hier einfach über die Linien und um die Kreise herum. Und ja, mich macht das einfach glücklich. Und die Kreise werde ich dann noch verändern. Ich wollte einfach noch ein bisschen mehr Farbe reinkriegen. Und zwar in dem Fall so die Komplementärfarbe zu Blau. Habe dann das Orange benutzt. Mache das nicht auf jedem Kreis, sondern nur auf ein paar. Mit meinem Neocolors gehe ich da drüber, mit den Neos 2, die sind wasserlöslich. Verblende die aber hier mit meinen Fingern. Ich habe da schon so viel Acrylmedium im Hintergrund. Das kann man dann super mit den Fingern verblenden. Das funktioniert gut. Und die restlichen habe ich dann nochmal extra weiß gemacht. Die waren ja relativ, ja, schmierig von den anderen Farben. Da bin ich dann mit einem weißen Neo drüber gegangen, und auch den verblende ich dann mit meinen Fingern. I wanted to have the circles a bit more colorful, and I really like to use complementary colors than this orange, and blend a bit of red in. And the rest of the circles, I just cleaned them up with white nails just to have them cleaner. So my focal points, I had starfish left over of this type. It's a mold I have, and I wanted to have 3 of them, so I had to make new ones. And that's what I do here. And of course, when I start ones, I make just a few more, that I have something in my stash. Decided I need my fluorescence orange here to put that on in my circles. It's just fresher. That's what I love these fluorescent colors so much. Ich habe, wie ihr gesehen habt, dann die Seesterne gemacht. Ich brauchte noch einen fokalen Punkt. Ich hatte noch einen Seestern und ich wollte aber 3 haben, also habe ich noch welche gemacht. Und wenn ich einmal anfange, dann mache ich direkt mehrere, damit ich welche habe. Noch, falls ich welche brauche irgendwann. Und die mache ich mit meinem Fimo Light. Das geht ruckzuck. Ich packe die in die Mikrowelle 10 Minuten, dann sind die getan. Also es ist wirklich super. Die sind natürlich, das ist Papier-Maché, das ist klar, das muss versiegelt werden, weil wenn man da mit nasser Farbe drauf geht, dann löst sich das. Also du kannst dann unter Umständen deine filigranen Formen und diese Linien verlieren. Deswegen bin ich immer vorsichtig und versiegel die mit einem Acrylvarnish und gehe dann nochmal mit Gesso drüber, einfach auch wieder den Zahn zurückzuhaben, damit es wieder packt. When that's done, it's paper mache or this paper clay I'm using. Fimo is paper clay. So I seal them with acrylic varnish just to make sure that I keep all my little patterns on there, because when you're using with wet medium on this paper mache stuff, on this paper clay, it gets softer again, and it might lose all its shapes. So that's why I make sure that I seal it, and then I can put on top whatever I want. Nothing will happen.
And of course I put some gesso back just to get some toothpicks. That's what I do. And then I'm working with my paint on top, starting here with yellow and then orange and then red, just as the one I had left over, you can see on top. Wanted to have it in the same way. Ihr seht ja oben den hatte ich wie gesagt noch, und die anderen bearbeite ich genauso wie den in den gleichen Farben, um das genauso zu haben. Und die klebe ich dann schön mit E6000 auf, um sicher zu sein, dass die auch halten. Und werde mich dann an die Buchstaben machen. Da kommt dann nehme ich dann meine großen Buchstaben, die ganz großen, die ich habe, das sind 4 oder 5 Zentimeter, glaube ich. Schneide die aus Kraftpapier. Ich hatte erst was anderes vor, so Kraftpapier und ein bisschen Vintage-Foto, aber und eben erst Gesso und dann Vintage-Foto, aber das hat sich nicht abgehoben vom Hintergrund. Deswegen, ich habe da so ein paar andere Sachen versucht, aber letztendlich bin ich da bei dunkelblau gelandet. You know, I'm using here my big letters, big letter dies, cut them out and use some craft paper. I had this idea about craft paper with gesso and then vintage photo, but it didn't really stand out, so that's why I decided to use some really dark blue here, and that was okay for me. And I will glue that down, and a very tiny word, life, beach life. And I was missing an F, so I had 2 E's, and I just cut the bottom thing off and I have an F. Just a little tip. Ich habe dann hier ich habe noch so übrig gebliebene Buchstaben, ich hatte aber kein F mehr und da habe ich einfach ein E genommen und mir das zurechtgeschnitten. Also ein kleiner Tipp, kein Thema, manche Buchstaben kann man einfach zurechtschneiden, das mache ich ganz oft. Das ist alles kein Problem. Und klebe das dann noch auf. Hier den... ich glaube, einfach, weiß nicht, was für ein Kleber. Ist ja auch wurscht, ich klebe es auf und werde das dann noch schön auch mit dem Stabilo-Ol bearbeiten, die Linien so ein bisschen verblenden, Schattierungen machen und das war's dann. Sorry. You know, I just glue that on and will put some lines around my letters with my Stabilo-Ol and go around with my water tank brush to activate it, just to blend in and have some shadows. And that's it. And the close-up will come now, guys. And I already say thanks so very much for watching. I hope you like it. If so, please don't forget to leave me a thumbs up, and a comment would be very, very much appreciated. And I hope I will see you soon with my next project. Until then, I wish you a fantastic time. Be careful, guys. Stay healthy, but never forget to stay creative. Bye bye. Ihr Lieben, ich danke euch ganz, ganz herzlich fürs Schauen. Ich hoffe, es hat euch Spaß gemacht und ihr konntet was mitnehmen. Wenn dem so ist, dann lasst mir doch einen Daumen hoch da und über einen Kommentar würde ich mich riesig freuen. Und ich hoffe, ich sehe euch ganz bald wieder mit meinem nächsten Projekt. Bis dahin wünsche ich euch eine wunderschöne Zeit. Lasst es euch gut gehen, seid vorsichtig und bleibt gesund. Aber vergesst bitte nicht, bleibt kreativ. Also macht's gut. Bis dann. Tschüssi.